Ciao zusammen! Wir wären jetzt live, wenn alles gut läuft. Mit dem Siru und mit dem Chrigu. Hoi. Der Morgen. Der Horni ist auch noch im TS, aber er ist noch grad nicht bereit. Warum, Horni? Nee. Ja, alles. Problem. Ziegel setzen! Ui, Chrigu, oi, du bist Oh ein richtig, shit, Maus du ist bist so ein richtiger empfindlich. Chines, hä? Ja, Maus das ist so Ich bin schon wach, ich bin noch am Das Lachen. ist richtig schlimm, wie die empfindlich ist. Ah! Ich komme! Kann man die irgendwo Bist du einstellen? so empfindlich? Okay, Einstellungen, Tastatur und I für Instrument. Oh. Alter, das habe ich geliebt in diesem Spiel. Es ist ein bisschen Gagusi. Ra, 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 ra. Wir sind live, wir sind live, wir sind mega live. Und es sind sogar vier Zuschauer da. Hoi Und der miteinander. Kriegel ist am Pfeifen wie ein Seefahrer, ja. Es fängt so schön, es ist so spassig, es wird eine Chrigu, ich hab dich Schiesserei. erschossen. Ja. Oh, warte, zeig mal, Kriegel, wie siehst du eigentlich aus? Zeig dir mal in voller Kraft. Oh, Musst mal mit der Pistole das ist zeigen, sogar ein das sieht echt noch cool Piratenhut. aus. Den habe ich gekauft. Für viel Geld. Oh, Ziele nicht schiessen. Wie kann man zielen? Ah, so. Wie bei Au. jedem normalen Es tut mir Ballergame. leid. Alter, was hast denn du für einen Lichtkegel? Hast du die gekauft? Ja, die habe ich erspielt. Wo kann man? Wo hast du die gespielt? Ah. Mit deinem Leben hast du gespielt? Schau, ich habe eine coole Ja. Schaufel. Ich sende dir jetzt ein Morse-Signal, du musst herausfinden, was ich sende. Also. Hallo. Ja, du hast es Oh mein herausgefunden! Das ist so gut. Es ist wirklich Morse, also ich schicke dir mal ein kompliziertes Wort. Milch. Hast du es herausgefunden? Nein, warte, mach nochmal. Also. Milch. Ich mach's nachher. Milch. Du pfeifst sogar! Das ist doch schön, das ist schön. Ja, wenn ich glücklich bin, pfeife ich halt. Ich kann zum Pfeifen reden im Fall. Nein, du kannst uns doch nicht alleine. Wo gehen wir jetzt? Gehen wir auf das Schiff? Oder was ist denn? Ja, komm, wir gehen mal auf das Schiff. Nehmen wir schon das da hier, das Kleine da. Ja, okay, haben wir. Wir Ja, nehmen nein, jetzt komm. das Schiff. Komm, okay. Ich will- Also Also, los. Oh. Oh, Panik. Zero, komm ins Schiff. Ja, komm ins Schiff. Du musst ins Schiff kommen. Ah. Und wenn wir jetzt auch noch richtig Schiff fahren? Okay. Okay, machen wir das. Bist du jetzt klein? Wer ist jetzt der Captain? Siru, bist Ja, du ich. der Captain? Ja, du bist der Captain. Captain Siru! Geil, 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 geil. Oh, was ist das? Was heisst das? Was bedeutet das? Ist das Morse? Nein! Oh, oh Gott! Wir müssen das Licht ablöschen, dass uns niemand findet. Ich mache dafür ein bisschen Musik für dich. Nein, wir sollten mal schauen, wo wir müssen herfahren. Sebu, Ja, find du raus, wo wir her müssen. Richtung, Sagen. Okay. Nordosten am besten. Nordosten, let's go. Das ist ja kein Einfluss. Oh, du bist Ich denk's nicht. wunderschön, Krigi. Du bist so wunderschön, so anmutig und so chinesisch. Das ist nicht unser Ja, wir sollten von dieser Insel Wir links sollten nebendurch, kannst du unbedingt schnell links nebendurch. Ja, Ich tue ein bisschen so das. läuten, dass ihr mich hört. Ich geh rein. Ich bin drinnen. Schiess mich ganz weit rauf. Nein, mach's nicht. Nein, ist gut. Ich hab mir's anders überlegt. Oh, du Pussy. Arr, ich hab Wie kann man schon dich wieder laden? gefunden. Was hast du gefunden? Schiesspulver. Du sagst Captain. Oh shit. Oh, Captain. Es explodiert! Es explodiert! Oh shit! Du hast die Hand. Lass Oh, los! schiess es doch über Bord. Ich hab nicht gewusst, wie loslassen. Ich Wie muss jetzt lässt das kaputt. los? Er ist gestorben. Ein bisschen. Wirklich? Aber unserem Schiff geht's gut. Okay. Tu den Totenmarsch läuten. Ja. Dun, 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 dun. Selber schuld, du, tro, oh, du. Selber schuld, du Mach jetzt auf Trottel. dem Schiff. Selber schuld, du Trottel, to, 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 to. Oh, Dann bist du oh, wieder unser bei Schiff uns. geht kaputt. Sepp, Nein, ja doch! Aber doch! Wir haben Wo ein haben wir? Oh ja, wir haben ein Leck. Scheissdreck. wo haben wir Oh, Holz? es ist hinter. Oh shit, wir werden so sterben. Haben wir jetzt unser Schiff versenkt? Ja, wohl schon. Kriegi. Es kann ja. Es ist nicht so schlimm, oder? Oh, ich komme nicht mehr rauf. Ich bin Ich bin tot. gestorben. Also ich lebe. Also, der Stierboden können wir neu anfangen. Ich will nicht sterben. Ah, ich habe eine Banane. Eine Banane. In der Banane. Oh! Zeig mir's mal, schieß mir's an. Oh. Oh. Ich glaube, wir werden heute keine einzige Mission schaffen. Mama, aha. Mal. Mama, es hat Hühner, die angemalt sind. Also, wir sind genau auf dem richtigen Weg. Wir müssen Richtung Esten. Also Osten. Oh Gott! Oh, ich verpasse immer das Schlimmste. Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Ja, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Was ist passiert? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Da Gott! gibt's so etwas. Oh mein Gott, was ist das? Was müssen wir da Ja, machen? dort Drei kann man Schüsse, kugeln. drei Schüsse, drei Schüsse. Nein, nicht Kanone. Ich nehme Enterhaken. Ist das für etwas? Nein, der Enterhaken bringt nichts. Wir müssen Kanonen füttern, futtern, schmuttern. Oh, ich bin ins Wasser gefallen, ich bin ins Wasser gefallen, ich bin tot. Oh nein, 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 oh nein. Okay. Ja, wo wir wieder untergegangen sind. Oh mein Gott, das sind die besten Piraten der ganzen Welt. Oh. In 10 Minuten zweimal untergegangen. Ah, die Annabora ist da. Hallo. Ja, Annabora. hallo. Hallo, hallo und herzlich willkommen. Davor kommt eine Insel, das ist noch ein Problem. He? Da gehen wir drüber. Hurti, Space-Taste alle gleichzeitig drücken und nachher fliegen wir nämlich. Probieren wir das mal. Wir müssen gleichzeitig. 3, 2, 1. Ja, wir müssen gleichzeitig. 3, 2. Fresse. Wir müssen 3, gleichzeitig. 2, Siro hat Nee, nicht die wollen geholfen. nachher machen. Du hast das Eis vergessen. 3, 2. Sieht recht gut aus. Noch ein bisschen mehr gegen rechts. Ja. Ja, noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Ah, ja, ist gut. Ist gut. Nein, ist gut, ja. So ist gut. So. Oh, vorne schauen, vorne schauen. Wir vorne schauen, müssen vorne links schauen. oder rechts vorbei. Gang rechts. Niemand schaut. Rechts, rechts. Wir sind schon richtig hier, oder? Ja, gut, jetzt kannst du wieder. Jetzt, nein, wir müssen schon noch ein bisschen fahren. So. Sonst fahren wir gleich rein. Aha, Müssen weisst wir jetzt du, nicht vom, rein? vom Drehen Jetzt her. kannst du wieder ein bisschen gegen links, ja? Nimm mal das vordere Und dann kannst du, Sache wenn ich sage, musst du unbedingt den Anker runterlassen. Ist gut. Ja, wenn ich sage, sicher nicht. Das ist die ist Sache. gut. Okay, ich bin Ist noch gut. aufnehmen. Jetzt, Wenn ich jetzt, sage, jetzt, jetzt, wenn ich jetzt. sage, ah! Wir sind aufgelaufen. Gut gemacht, Sebu. Nein, du hast nicht dann, wenn ich hab gesagt. Ich habe vorher schon. Oh, jetzt Schau blendet mal, was Siro es. ist. Jetzt hat's blendet. Schau mal, was Siro ist. Nice. Gang rein. Bist du bereit? Yes. Wo soll ich her schießen? Neben Ja, Siru. jeet! Okay, neben Siru. Oh, das war auch ein bisschen tief gewesen. Das ist sehr gut. Wer kann jetzt mehr für ein Schießen? Kann ich Du mich kannst selber, du kannst selber. Ja! Yeet! Ja. Also wir müssen uns formieren und dann wird die 1A-Taktik, wie wir. Oh, der eine hat das Bombenfass. Oh. Drauf schießen, schießen drauf! Oh. Ich brenne, ich muss ins Er Wasser. hat mich getroffen. Ich bin Nein, tot. ich hab drauf geschossen. Es tut mir leid, ich bin dumm gewesen. Du hast Siru umgebracht. Nein, also, es ist. Ja. Der Attentäter hat eigentlich ist explodiert. Bin ich jetzt schuld? Ja, du hast ihn. Lass explodieren, ja. Und ich bin neben dran gestanden. Aber dann bin ich doch nicht schuld. Was ist das? Hast du ein Diamant? Das ist der Diamant, ich bringe ihn zum Dings. Ja. Oh! Zum Dings. Ja. Oh, shit! Ich bin auch tot. Und ich kämpft gar nicht, er hält sich nur. Jawohl. Oh. Wo ist du denn? Ja, ich habe ihn, ich habe ihn, ich habe ihn, ich habe ihn. Was ist der? Krieg, warte. Oh, da ist noch einer. Könnt ihr den auch angreifen? Krieg ich dort noch bitte? Hast du nicht können wegnehmen? Oh, der Krieg, du bist ein Sniper-Gott. Oh! Ah, so gut hat das jetzt nicht funktioniert. Ich werde abgeschossen. Aber ich sehe nicht, von wo. Ich komme mit dem Sniper. Nur bin wenn jetzt ich da gekommen. vorne stehe. Hä? Ist er da innen? Es ist einfach einer da innen, hä? Alter, die tarnen sich. Niki. Ich tue Für so was beide. braucht man Harpunen? Aha, Ah, schau, nicht- jetzt noch mehr Barrels. Vielleicht für einen Fischen zu fangen, Siru. Hä, was? Geil! Oh mein Gott! Du kannst mich einfach. Ha! What the fuck? Hör Hör Oh mein Gott! Wie geil ist das? Oh, bam, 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 bam! Salty Sand. Saltis A. Da bin ich schon einmal gewesen. Das ist eine schöne Insel. Wir müssen gegen Westen und ganz wenig gegen Norden. Und vielleicht ein bisschen gegen Süden und wenn wir nachher dort sind, Ich glaube, können wenn wir wir gegen gegen Osten. vorne oben durchgehen, Und dann können wir noch am richtigen unten Ort gehen. drüber und dann Also können mal wir. gegen. Oben Rechts drauf steuern. und rein. Also ja, gegen rechts Oh, shit. ausschlagen. Oder das Anker aufziehen wäre nicht schlecht. Ich hab mein Glas umgehauen. Nein, mal, da kommt Wasser rein. Kann ich jetzt das flicken? Jawohl. Hey, ich habe mal etwas Produktives gemacht. Oh, es ist immer noch Wasser drin. Jetzt nimmst du den Kübel und tust es raus. Ja, Weißt du, wo müssen wir her? Wo? Schau mich an, schau mich an. Ja. Wir müssen da her. Da. Also da, Okay. Mensch. Ah shit, nein, jetzt ist alles voll Nebel. Oh ja, wirklich. Oh, das ist ja richtig gut Was gemacht. hast Nein, du es ist gemacht? draussen neblig. Ah, okay. So, das war's gsi mit der ersten Folge. Es gab noch eine zweite Folge, weil der Stream ist 2 Stunden lang gegangen. Ich denke, ich wollte die guten Szenen gleich noch beibehalten. Ich werde es jetzt aufsplitten in zwei Teile. Also schaut vorbei. Sonst tschüss.